Liebe Freunde, vielen Dank für die Gutwünsche. Wir von Little Art freuen uns sehr, dass der Münchner Flughafen unser Sponsor geworden ist und das ermöglicht vielen, vielen Kindern aus München zu uns zu kommen. Ich hoffe, wir bekommen noch mehr Unterstützung, damit wir keine Kinder mehr abweisen müssen und vielen Dank, nur mit Ihnen kann Little Art groß werden. Jede Impfung ist gerne willkommen. Dankeschön und bis ganz bald. Tschüss.